Sali, wie geht's? Drei. Ich bin Schnyder Julia. Ich jodle am Jodelclub Ahori in Glis. Und ich bin die Caroline Buhmann und ich jodle auch im gleichen Club wie Julia. Also zusammenarbeiten ist natürlich neu. Das ist eine schöne Erfahrung, sehr interessant. Ich höre eh noch eigentlich schon seit klein auf, für immer einen Freitrag habe. Und ja, es ist sensationell. Also ich kann mich erinnern, so um 99, 2000 in der Fasnacht gibt es Briges oder Gatsch und der stehen wir Bar, ist wirklich die ganze Gölle kommt. Genau der schon. Und dann alle, oder auch noch das vom Mädchen, alle mitgesungen und so. Das ist der voll in gewesen. Also mir ist vorgekommen, der ist der voll dabei gewesen. So. Und jetzt so in den späteren Jahren habe ich sicher weniger mehr das gelost, aber also nein, die Lieder kenne ich voll. Also ich habe das Gefühl, Erla, die ist eigentlich zu recht eine grosse Freiheit. Also, weißt, wenn wir irgendwie so sagen, jawohl, wenn das gut klingt oder so, könnt ihr das nur ewig machen. Also von daher ist eigentlich sehr angenehm mit ihm. Einfach von Herz aus singen hauptsächlich. Das ist etwas, was man an ihm auch spürt. Es müssen nicht immer auf Platz stehen und so sein. Genau, wir so haben mit wirklich Gefühl und ja, so. Wir haben ein Blatt in den Finger gehabt und eigentlich das wollen singen. Und eigentlich haben wir gleich noch häufig abgeändert, weil einfach die Gefühle ins Spiel sind gekommen und Emotionen und ja, das ist sehr interessant. Also was für mich hat es viel mit Lebensfreiheit zu tun, also Lebenslust und einfach einmal können nur sein und nur irgendwie ohne Druck irgendetwas machen. Einfach nur so, also zu geniessen. Es muss ja dem sein, wenn man zum Club oder so, sicher eine Stimme. Aber es ist auch so ein komplettes Abschalten. Und das sagen zum Beispiel auch zum Teil unsere Mitglieder, dass wenn sie beim Arbeiten ganz viel zu tun haben, dann kann man singen oder jodeln. Das ist komplett einen Brief fahren. Das versetzt dich wirklich so in einen anderen Film, eine andere Welt, will ich jetzt nicht gerade sagen, aber das wirklich so alles andere, machst du einfach den Kopf frei. Und das ist noch ganz, ganz gut. Du redest mir von der Seele. Nein, es ist wirklich, es ist, also mir ist eine Lebenseinstellung geworden. Ich bin immer am Singen. Habe ich Freude, bin ich am Jodeln, bin ich traurig. Dann fange ich an zu jodeln, dann stellt dich wieder auf. Es ist, ja, das kannst du fast nicht erklären, das musst du erleben. Schuhwack! Genau. Und Beiz, wir haben immer gesagt, mit uns sagst du die Beiz. Und er hat gesagt, die Beiz. Beiz. Und Sally, wir sagen ja Sally, gell? Ja, wir haben schon so ein paar, weil wir immer müssen wieder schreiben ist und uns schreiben. Ah, Will. genau. Will. Will es keine Grenze. Genau. Schon weil er so unkompliziert ist und auf die Leute zugeht und einfach, aber nicht irgendwie grossartig oder geschwollen daherkommt und irgendwie irgendetwas will präsentieren, auch vielleicht, weil er Erfolg hat, so, weil er einfach ganz ein einfacher geblieben ist. Also, Kein Starallüre. ich habe ihn ja vorher nicht gekannt, aber einfach sehr normal ist, das ist eigentlich das, was ihn auszeichnet. Und das macht ihn sehr sympathisch. Das ist einer von uns. Es sagt ja das die ganze Zeit, die Berner Oberländler und Walliser, sie waren schon immer ein Blutsbrüder gewesen. Ah ja, genau, Blutsbrüder. Tragen sie so weit, wo es keine Grenzen mehr gibt.